Donnerschlag. Gedankenanstoß und Inspiration. Das ist der Donnerschlag vom September, gelesen von der Alle. Was erwarte ich von Gott? Mein Leben verläuft im Moment ganz gut und wenn ich ehrlich bin, dann fällt mir gerade nichts ein, was ich wirklich anders haben. Natürlich gibt es solche Luxusprobleme, wie dass ich zum Beispiel hoffe, dass die Antarktisreise für die Flitterwoche klappt. Ich bin aber gerade sehr zufrieden mit meinem Leben. Und wie ist das mit der Beziehung zu Gott? Wie nehme ich ihn wahr? Ich bin vor kurzem in einem Gespräch darauf gekommen, wie man den Gott kennenlerne. Und ich glaube, das ist sehr individuell und Gott hat unendlich viele Möglichkeiten dafür. Trotzdem bin ich sofort der Meinung, man müsse etwas von Gott erwarten. Ich erwarte ja auch von jedem Menschen, der ich eine Beziehung mit ihm habe, etwas. Und da rede ich nicht von überspitzten Erwartungen. Ich erwarte zum Beispiel von meinem Gegenüber, wenn ich mit dem rede, dass er oder sie mir antwortet. Ich erwarte von meinen Freunden, dass eine Reaktion kommt, wenn ich mich melde. Und es ist auch völlig normal, wenn einmal ein WhatsApp untergeht. Und was soll ich denn jetzt von Gott erwarten? Naja, wahrscheinlich hauptsächlich einmal, dass er sich zeigt und dass er sich für mich interessiert. Früher bin ich der Meinung, dass Gott wohl schon irgendwie existiert, dass er aber viel Wichtigeres zu tun hat, als sich um meine Probleme zu kümmern. Und dann habe ich festgestellt, dass meine Freunde eine enge Beziehung zu Gott pflegen und wollte wissen, ob ich das auch haben kann. Ich habe angefangen, für ganz kleine Sachen zu beten, dass ich nicht enttäuscht bin, wenn nichts passiert. Es ist aber so viel passiert, dass ich nicht einfach alles als Zufall abtun konnte. Auch wenn es nur Kleinigkeiten waren. Ich habe Vertrauen gefasst und auch für grössere Sachen gebetet und von Gott erwartet, dass er eingreift. Diese Erwartung ist erfüllt worden. Nicht auf Knopfdruck und ich habe auch keine so spektakulären Wunder, wie sie teilweise in der Bibel beschrieben werden, gesehen oder erlebt. Aber Gott hat mich davon überzeugt, dass er da ist. Und dadurch, dass ich mich erwartet habe, dass er wirkt, und gewusst habe, für was ich gebetet habe, habe ich sein Wirken auch wahrgenommen. Und momentan, was erwarte ich da von Gott? Naja, nicht gerade viel, wenn ich ehrlich bin. Weil es ist in meinem Leben im Moment eigentlich einfach alles gut. Ich muss aber sagen, ich weiss, dass Gott da ist, weil ich Erlebnisse hatte, die mich davon überzeugen. Und irgendwie denke ich auch jeden Tag zwischendurch an ihn. Aber ich nehme seine Gegenwart momentan emotional nicht besonders wahr. Und wir singen im Heavy Sanctum jeweils: „Gott, wir beten, bis wir sehen.“ Und diesen Satz möchte ich mir wieder mehr zu Herzen nehmen und mehr erwarten, dass Gott eingreift. Auch wenn ich im Moment vor allem dankbar dafür bin, wie mein Leben läuft, habe ich in meinem Umfeld genug Leute, wo ich mir Gottes Eingreifen wünsche. Zum Beispiel gesundheitlich, beruflich oder für was auch immer. Und ich bin überzeugt davon, dass wir von Gott erwarten können, dass er sich uns zeigt.